Von einer der Parkbuchten auf dem Camille Vell de Polenza kann die Tour gestartet werden. Ein wenig später wird bereits der Zufahrtsstraße zur Finca Monabert Vell gefolgt. Zwar war die Zufahrt dieses Mal frei, jedoch konnte die Straße ein Stück später wegen Ausbesserungsarbeiten mit dem PKW nicht passiert werden. Von der Finca wird dem Wirtschaftsweg nach Norden gefolgt. Zu Beginn der Waldzone wird ein erstes Tor passiert, während unter einer Brücke kurz darauf ein weiteres Tor folgt. Ein paar Meter nach der Brücke weist ein Schild den Weg zur Peña des Migdia. Steinmänner weisen einen den Weg entlang des Ostgrates. Wunderbar ist dann die Aussicht von diesem Vorgipfel. Den Steinmännern hinterher geht es weiter zum Putsch des Castell. Im Westen reicht die Sicht von Inca bis zu dem bereits in Wolken gehüllten Putsch de Massanella. Im Norden ist die Gegend zwischen dem Massanella und dem Tomir zu sehen. Zum nächsten Gipfel geht es nun immer am Grat entlang nach Norden. Zumeist geht es über verkarstetes Gestein, welches sehr scharfkantig ist. Bedingt durch Windwurf ist ein Pfad nicht durchgehend erkennbar. Der Grat bietet einem Orientierung, bis der Talgrund erreicht ist. Bei Regen ist der Felsen dann unangenehm rutschig. Mit Blick auf den Putsch des Safon
geht es später zu dem vertrockneten Bachlauf hinunter. Bei einem markanten Baum an einem Felsunterstand wird der Talgrund erreicht, womit auch die Orientierungsprobleme aufhören. Beim Rückweg verlässt der Pfad wieder den Talgrund, um sich ein Stück oberhalb durch das Dickicht zu schlängeln. In der zweiten Streckenhälfte vor der nun bekannten Brücke wird dann teilweise wieder dem Bachbett gefolgt. Vor einer Staumauer führt ein Pfad über diese stufige Klippe kurz ein paar Meter hinauf, bevor es nach ihr auch gleich wieder hinunter zu dem Bachbett geht. Nach der Brücke wird dieser waldige Abschnitt wieder verlassen. Nachdem sich das Wetter wieder ein wenig beruhigt hat und es nicht mehr allzu weit zum Tourbeginn ist, kommt sogar zum Abschluss mal ein Regenbogen zum Vorschein.